Wilhelm Busch, Die fromme Helene Kapitel 1 Lenchen kommt aufs Land Wie der Wind in Trauerweiden Tönt des frommen Sängers Lied, Wenn er auf die Lasterfreuden In den großen Städten sieht. Ach, die sittenlose Presse, Tut sie nicht in früher Stund All die sündlichen Exzesse Schon den Bürgersleuten kund? Offenbach ist im Thalia, Hier sind Bälle, da, Konzerts, Anchen, Handchen und Maria Hüpft vor Freude schon das Herz. Kaum trank man die letzte Tasse, Putzt man schon den Irtschen Leib, Auf dem Walle, auf der Gasse Wimmelt man zum Zeitvertreib. Wie sie schauen, wie sie grüßen, Hier, die zierlichen Mossieus, Dort die Damen mit den süßen Himmlisch hohen Prachtpopös. Und der Jud mit krummer Ferse, krummer Nas und krummer Hoß Schlängelt sich zur hohen Börse, Tief verderbt und seelenlos. Schweigen will ich von Lokalen, Wo der Böse nächtlich prasst, Wo im Kreis der Liberalen Man den heilgen Vater hasst. Schweigen will ich von Konzerten, Wo der Kenner hochentzückt Mit dem seelenvoll verklärten Opernglase um sich blickt. Wo mit weichem Wogebusen Man sich warm zusammensetzt, Wo der Heerechor der Musen, Wo Apollo selber schwitzt. Schweigen will ich vom Theater, Wie von da, des Abends spät, Schöne Mutter, alter Vater, Arm in Arm nach Hause geht. Zwar, man zeuget viele Kinder, Doch man denkt nichts dabei, Und die Kinder werden Sünder, Wenn's den Eltern einerlei. Komm, Helenchen, sprach der Brave, Vormund komm, mein liebes Kind, Komm aufs Land, wo sanfte Schafe Und die frommen Lämmer sind. Da ist Onkel, da ist Tante, Da ist Tugend und Verstand, Da sind deine Anverwandte, So kam Lämchen auf das Land.